Slabs. Brauch ich vielleicht noch Holzslabs? Ich mein, die brauch ich zum Craften, oder? Is das? Man weiß ja nie, gell? Passt schon. Ja, und dann is bei epischer Musik starten wir in die Höhle. Aber jetzt schlag ich die Schwein runner. Schwein, runner da. Und zwar gehen wir jetzt in die Höhle da unten. Wo ist da reingegangen? Warte mal, das war mal. Schon mal da liegen. Ja, da finster. Wobei, scheiße, schön. Das ist schon das Ende? Nicht der Ernst? Scheiße. Da gibt's grad mal Kohle. Ja, nimm mit. Ja, da gibt's ja grad Kohle. Ich mein, da geht's weiter runner. Ja, das war alles. Scheiße. Mehr gibt's leider nicht. Ja gut, nehmen wir Steine mit. Ich mein, Steine brauch ich eh noch. Oder ich find noch einen Durchbruch, ha? Kann auch sein. Ich mein, war das letzte Mal ja so. Da war ich mittendrin dann in der Riesenhöhle. Bedrock. Ja, ich trag da bis fertig. Magnetite. Nein, das brauch ich nicht. Gut, Abmarsch. Leder, sollt ich mitnehmen. Ja, dann war's das schon mit dem Höhlenausflug. Aber ich hab ja noch da drüben was markiert. Pass auf. Vielleicht ist es besser. Es könnt ja sein, oder? Dass wir Glück haben. Und dann findet man eine riesen Eisenader. Was haben wir da gehabt? Also Lot und da? Nix. Ja, pass auf, da ist die Höhle, die hab ich mir markiert. Ja, Höhle, wie schaut denn aus? Hat da was im Angebot? Außer Monster? Aha, da schau her. Das schaut ja gar nicht mal so schlecht aus. Bis auf die Viecher. Nein, oh Gott. Alter. Das war ja nochmal knapp, hä? Das ist gut, Schwein. Diese Brut. So, da hätt ma schon mal Obsidian. Ja, ich sag mal, Obsidian is schon mal nicht schlecht. Für den Anfang. Da aa noch? Na. Pass auf, Obsidian. Dreimal. So, da is nix. Wobei, da hammer's. Aha, da schau her. Dreimal versteckt. Ja, das nächste Ungeziefer. Oh, das brauch ich nicht. Jetzt hab ich alles in Massen. Ja, eine krabbenverseuchte Höhle. Aber es gibt en Haufen Obsidian schon. Der hat das wohl sein. Das is Kohle. Ja gut, bau ab. Ja, da schau her. Eine richtige Ader. Ja, jetzt fehlt mir grad noch Eisen, gell? In größeren Mengen. Is er fertig? Dauert e bissel. Aber is er gleich fertig. Ja, du Wildsau. Au. What a Roundhouse Kick. Könnt ma eigentlich, wart einmal. Salut an den Pfeifer. Ja, pass auf, nicht vergessen. Da haben wir Obsidian und da hinten. Da genauso. Scheiße, war's das schon wieder? Ja, gut. War wieder mal grad eine kleine Höhle. Scheiße. Ja, das heißt wahrscheinlich, ich muss bald wieder in die Höhle am Strand. Ja, war ein bissel größer. Da könnt ich eventuell noch mal Glück haben. Wobei, da könnt ich gleich einmal schauen, oder? Ja, Kohle geht immer am schnellsten, gell? Moment, da könnt ich noch mal. Wer? Hab ich ein Schwein gehört? Ich mach noch mal. 30. So, wie schaut der rum aus? Sind wir fertig? Na, noch nicht. Dieser billige Extraktor, der braucht so lang. Eine Minute noch ungefähr. 1,40. Dabei könnt ich noch mal, wart einmal. Bleibt ein bissel krumm. Vielleicht find ich noch was. Könnt ja sein, dass ich irgendwo einen Durchbruch find. Ja, da schau her, da ist Eisen. Wer hätt's gedacht? Hallo Eisen. Ja, da freu ich mich. Wieder einen richtigen Riecher gehabt, ha? Ich mein, es sind zwar grad drei, aber immerhin. Ich grab mal weiter. Aber es ist relativ weit herum, gell? Komischerweise. Da ist Stalactit. Da kommt Molter her. Es könnte allerdings auch sein, dass sich irgendwas durch ein Update geändert hat, gell? Ja, pass auf, einsammeln. Das da rum müsste fertig sein. So, wie schaut da aus? Er ist fertig. Jetzt wird mir wahrscheinlich bald wieder der Plot ausgehen. So wie ich das kenn. Meistens der Fall. Obsidian, scheiße, da ist noch was. Nimm mit. Ja, über 2 Minuten. Ja gut, ich mein, Eisen braucht auch, gell. Eisen braucht doch länger. Wobei, mit dem Advanced Extractor geht's ein bissel schneller. Ja, ich grab da ein bissel. Ich mein, da ist Stalactit. Es könnte sein, dass da eine Höhle kommt. Eine echte Tropfsteinhöhle. Oder, wart einmal. Auf der Ebene war Eisen. Jetzt, wenn ich da ein bissel hintergrab, ha? Es könnte sein, dass noch was auftaucht. Manchmal hast du das Glück, eh. Aber grad manchmal. Ja, da ist nix mehr. Ja, gut. 10 Eisen. Ja gut, 30 Mal. Ja, und da unten ist nix, oder was? Keine Tropfsteinhöhle. Ja, schaut nix aus. Was war denn das da? Ach so. Da war das Magnetite. So, bist du fertig? 10 Sekunden noch. A bissel zubauen, gell? Dass net ganz so schlimm ausschaut. Pass auf. Dann könnt ich schnell wieder zurückfliegen, oder? Was sagst denn? Hey, du schon her. Da war schnell gegangen. Ja, pass auf, den Scheißdreck schmelz ich gleich mal ein. Und dann renn ich schnell zur Höhle am Strand. Möcht ich nachschauen. Pass auf. Kohle. Na, Eisen. Moment, da geht doch was. Da sind Ziegel drin. Ja, ich seh schon. Ziegel hab ich zum Saufordern. Pass auf, tu mir Blattl her. Ich, dass ich grad die Kohle durchhau. Ja gut, Obsidian hab ich vielleicht genug gefunden. Fürs Erste. Ziegel. Das Leder weg. Was haben wir sonst noch? Stein, Naturstein. Siltstone. Wobei Mold. Das hätt ma da drin. Haben wir das nicht da rum? Ja, da nicht. Bei Club of Go. Schon, gell? Ich mein, Ordnung muss sein. Also Stein, dann mal wieder zurück. Stellar Seed. Wo wär nur? Die Slabs her. Könnt ma noch schnell Advanced Extractor craften. Geht das? Warte, aber ich brauch gleich wieder Steine. Ja. Ein ewiges Craften, gell? Hat er noch mehr? Bis auf Slabs. Ja, da haben wir noch was. Ganz gut. Weiter geht's. Die sind ein bissel besser, gell? Wie schaut aus mit Holz? Da wär nix mehr auf Lager. Es mangelt an jeder Ecken. groß. Ja, das hat do ghalten.